Schlaf jetzt. Ich kann aber nicht. Hebe. Hebe, Mann. Ich kann aber nicht. Ich habe doch gewusst, dass es funktioniert. Wenn es hell wird, bin ich wieder da. Ich fahre. Ja, ja, ich bin der Mann im Mond. Ja, ich bin der Hevelmann. Guten Abend. Am besten da lang. Da geht es lang. Das sieht alles klitzeklein aus. Jetzt ich. Und jetzt du. Leute, kommt heraus und schaut. Der Kleine. Hahn. Hahn. Siehst du mich? Ich bin es hier unten. Der Hevelmann. Meinst du mich, Junge? Wen wo sonst? Außer dir ist ja hier niemand. Natürlich kann ich dich sehen. Ich sehe von hier oben alles. Ja? Was machst du hier mitten in der Nacht? Alle schlafen. Was? Schlafen? Alle? Ja, alle. Leuchte, Mond, leuchte! Wow! Hevelmann, pass auf! Nein, schneller, schneller! Alles, Alter! Ich bin da alles im Sonn. Hevelmann, dreh dich mal aus. Danke, Mond. Bitte, du Quälgeist. Ach, da bist du. Die Tiere sind auch nirgendwo zu sehen. Pass mal auf, ich leuchte mal hier hin. Siehst du sie? Nein. Komisch. Und jetzt hier vielleicht? Auch nicht. Auch nicht. Bestimmt haben sich alle ganz gemütlich zum Schlafen hingelegt. Blöden Tiere. Oh, was? Hast du mich jetzt erschrocken? Wer bist denn du? Ich bin Hinze. Hinze. Der Kater. Ich illuminiere. Du, du, Ilo, Inuli. Illuminiere. Hä? Guck mal. Ach, du versuchst die Sterne nachzumachen. Ich, ich und die Sterne nachmachen. Ich, ich und die Sterne nachzumachen. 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 Mond! Mond, siehst du mich? Was machst du hier in meinem Himmelszelt? Die Sterne sollen mich fahren sehen. Jetzt bist du wieder tatsächlich über die Nase gefahren, Junge. Man muss auch mal wissen, wann Schluss ist. Ja, heute gehen wir zweimal früher ins Bett. Mond! Applaus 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 Applaus